will Antworten, Arschloch. Sofort. Ergib dich, dann mach ich's schnell. Au! Mei. Du bist nichts. Nichts. Also da oben. Aber doch nichts. Wo? Ah, da. Warte, draußen ist was. Was zum Teufel? Was war das? Wo is der Bruderschaftsheinzi? Wow, er ist Preston und so schnell. Nach all den Jahren. Ja, wirklich wahr heißt. Nach all den Jahren. RadAway Mentats, das is immer gut. Also wirklich, Jungs, jetzt muss ich da für euch aufräumen aa noch, oder was? Bin ja eure Putzfrau. Aha. Schau. Wieder ein Sieg für die Minutemen. Ich weiß. Was zum Teufel war das? Was zum? Das ist doch scheiße. Nö. Das ist nicht scheiße, das bin ich. Wart einmal. Wir müssen da aber trotzdem noch ein bissel sparen. Unterhebelgewehr, das kriegen wir alles aus den Far Harbor. Nehmen wir dich. Scheiße, was war das? Jagt sie hoch! Warum so aggressiv, junge Dame? Ist nicht mein erstes Feuergefecht, du Penner! Kuckuck! Okay. Na toll, und ich wollt sie looten. Naja. Als wäre alles sauber. Kann man nicht. Deckung! Preston, das bezweifle ich, dass alles sauber ist. draußen ist was. Hab sie gefunden. Komm schon, Blechbüchse. Blechbüchse, sagt sie zu mir. Ich bin froh, dass es vorbei ist. So. Da hinten san zwa von de Idioten. Wo ist dieser Geschützturm? Munitionskiste ist leer. Auch in Ordnung. Na toll. Da treiben sie davon. Na ja. Vorsicht. Mal schauen, ob wir da irgendwie umkommen. Es wird zwar in einer Power-Rüstung nicht unbedingt leichter, aber es wird mir bestimmt leichter fallen. Da gäbe es so viel zum Looten. Zeit für ein Bad. Wortwörtlich, Zeit für ein Bad. Du stinkst eh schon. Minuteman. Tja. Ist nichts mehr. Fatman ist weg. Sehr gut. Das wollt ich. Irgendwie klingt inzwischen alles nach Schritten. Wer ist da? Mach Schluss, Jungs, da ist nichts. Dann mach ich's kurz und schmerzlos. Lauf Ja, ja. Was denn? Der Fatman ist weg. Okay, was soll der Scheiß? Wer ist da? Haben wir schon gewonnen. Dachtest wohl, du könntest dich verstecken, was? Ja. Anfänger. Naja, für das, dass ich ein Anfänger bin, bin ich aber schon weit vorgekommen. Schnell speichern. So, ich beweg mich jetzt ein bissel leise. Ach Mann, komm zurück, ich hatte gerade voll den Spaß. Ich hab schon seit Stunden keinen Spaß. Ich werde euch schon finden, Bingo. War's das? Wow, der wird richtig aggressiv, der Mensch. Spürst du das? Das nennt man Angst. Au! Jetzt geht's los. Na wirklich, Preston? Weil da gibt's nämlich auch eine kleine Waffe, die mir ganz gut gefällt eigentlich. Willst wohl Spielchen mit mir spielen, was? Ja. Verdammt noch mal, ja. Ja. Der Cozy tät jetzt sagen: Ma'am, Sie schauen schon viel schlauer aus. Ich hab keine Angst vor dir. Du solltest eher Angst vor mir haben. Ah? Geschafft. Nichts mehr zu sehen von ihnen. Wo müssen wir jetzt hin? Ah, noch ein Stück weiter auf. Aber wir müssen die Power-Rüstung auch wieder holen, das ist wichtig. Was zum Teufel war das? Oh. Die Kapitänskabine. Einen Teddybären. Also wir haben jetzt schon genug davon reden. Da ist sie. Na also. Die ist nämlich im Nahkampf, wenn du das herrichst, nämlich nicht einmal so blöd. Danke, Spiel. Das wär's. So. Cool. Und schauen wir gleich mal, was es. Aufgepasst! Nur der? Schade. Das sollten wir nicht den Plünderern überlassen. Nein, das werden wir auch nicht, Preston. Mach dir hier mal keine... Muss das Terminal finden. Egal, wir müssen eh sicher nochmal zurück da. Komm, schleich di, Preston, danke. Also da, wo haben wir jetzt die Power-Rüstung hingestellt? Ah, dort, schau. Ach ja. So. Scheiße, willst du mich verarschen? Wir kriegen das hin. Alter! Oh, also mit denen hab ich jetzt net gerechnet. Entschuldigung. Nein, ich entschuldig mich net. Warum auch? Tja. Ohne Power-Rüstung war ich jetzt hie gewesen. Das ist nichts. Jetzt verreck endlich. Dann wär nochmal. Wir werden jetzt einfach einmal den Dings ausprobieren, hätt ich gesagt. Dazu haben wir ein passendes Perk, das ist Prügler. Kein Grund zur Sorge. Ich bin aber besorgt, Preston. Ich bin mit dir unterwegs. Scheiße. Also, da brauchst noch einiges an, wie heißt's? An Perks und Skills, dass du das hinkriegst. Sie ist aber schon tot, das stärkend. Oh. Alter. Boah, der geht auch gleich in die Luft. Alter, was ist denn da jetzt bitte los? Ziel ausgeschaltet. Eigentlich wollt ich die Episode beenden, aber dann ist das passiert. Wow. Alles klar, Preston? Sehr gut. Oh. Wow. Also mit dem hab ich jetzt net gerechnet, wirklich net. Okay. So, wieder ein in die Montur. Und nach diesem Massaker brauch ich jetzt mal kurze Pause. Und das nächste Massaker ist gleich da hinten. Genau. Da. Ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei, wenn dir das gefallen hat, was ich da mach. Ansonsten bis zum nächsten Mal und tschüss.